In dieser Folge seht ihr: Das Schwert ist 3D gedruckt. Von mir, habe ich nicht selbst gemacht. Jedes Land hat so gefühlt seine Hände in meinen Cosplays. Du siehst das in ihren Augen. Das ist der echte Superman. Okay, los geht's! Ich bin der Cosplay-Kaiser, weitestgehend bekannt als einfach nur Kaiser. Und ich cosplaye heute Cloud Strife aus Final Fantasy VII. Ja, also der Name, das ist ein bisschen schwierig. Der erste Gedanke ist ja so, oh, Kaiser, der ist jetzt total selbstverliebt und überheblich. Ist eigentlich gar nicht der Fall. Es geht mir eher so ein bisschen darum, mich selbst so an meine Ambition zu erinnern mit diesem Namen. Also ich nehme Cosplay als Hobby schon ernst und ich möchte auch irgendwas erreichen damit, früher oder später. Dann gab es noch einen Haufen anderer Gründe, die so ein bisschen on the side waren. So, man kann es vernünftig aussprechen, auch wenn man kein Deutscher ist, und trotzdem hat es so diese deutschen Wurzeln. Mittlerweile cosplay ich häufiger so ein bisschen männlichere Charaktere, sowas wie Superman, haben ein kantiges Gesicht, so wirklich die richtige Tiere. Ja, haben auch so eine gewisse Ausstrahlung. Und ich finde, da hat das ganz gut gepasst. Ja, das war so der Grund. Also angefangen zu cosplayen habe ich 2016, muss das gewesen sein, weil ich damals meine Haare weiß gefärbt hatte und mir haufenweise Leute erzählt haben, dass ich aussehe wie Jack Frost, also aus diesem 3D-Animationsfilm Rise of the Guardians. Ich hatte den Film tatsächlich nicht mal gesehen und habe dann reingeschaut. Über das Cosplayen hatte ich sowieso tatsächlich schon immer mal wieder nachgedacht. Und dann bin ich über meine Ex-Freundin, die ich damals kennengelernt habe, dann irgendwie so reingerutscht und habe mit Jack Frost dann auch angefangen. Der Grund, warum ich Cloud cosplay, ist eigentlich relativ simpel und oberflächlich. Als ich angefangen habe zu cosplayen, habe ich den Charakter noch gar nicht so wirklich gekannt. Also ich habe Final Fantasy VII damals gar nicht gespielt, aber ich bin auch Artist und ich mag Character Designs, die sehr ikonisch und signifikant sind. Und Cloud ist auch so ein Charakter, den kennst du gefühlt jeder, ne? Man muss Final Fantasy nicht gespielt haben, aber trotzdem jeder kennt den irgendwie. Dann sind die Jahre vergangen, ich habe gecosplayt und so weiter und so fort. Und dann habe ich tatsächlich Final Fantasy VII Remake gespielt und bin dann auch tatsächlich erstmal in Berührung mit diesem Charakter gekommen. Dann ist auch so der Zeitpunkt, wo ich gesagt habe, okay, jetzt ist es soweit, ich bin mit meiner Entwicklung als Cosplayer an dem Punkt, wo ich sein möchte, damit ich diesem Charakter auch irgendwie gerecht werde. Dann habe ich losgelegt. Und jetzt bin ich hier. Also meine Charaktere suche ich eigentlich nach unterschiedlichen Kriterien aus. Der wichtigste Punkt allerdings ist eigentlich, dass ich einfach mit dem Charakter vibe in irgendeiner Art und Weise, also so eine gewisse Verbindung spüre. Wenn ich den jetzt in einer Serie sehe oder in einem Videospiel oder wo auch immer, wenn ich jetzt nicht so diese Connection habe, selbst wenn ich genauso aussehen würde wie der Charakter, ich weiß nicht, ob ich den cosplayen könnte. Also das ist so das Hauptding. So ein wichtiger Nebengrund ist für mich auch noch so, ist dieser Charakter auch wirklich ikonisch? Wird er erkannt? Ich weiß, andere Cosplayer sehen das dann vielleicht nicht so, die haben dann wirklich nur so ihre Herzensprojekte und denen ist es total egal, wie das jetzt ankommt. Aber ich habe gewisse Ambitionen und ich möchte auch gerne gesehen werden. Und wenn diese 2 Punkte erfüllt sind, also ich war mit dem Charakter und der erfüllt so diese Kriterien, so man kennt den und im besten Fall ist er vielleicht sogar ein Aushängeschild für ein gesamtes Franchise, dann ist das genau der Charakter für Cosplay Kaiser. Was ich für ein Cosplay an mir verändern würde, umfasst eigentlich alles, was keine bleibenden Schäden hinterlässt. Make-up sowieso, Kontaktlinsen. Ich benutze zum Beispiel auch für gewisse Cosplays so Muscle Suits, sowas wie Superman oder Set, um das einfach wirklich authentisch darstellen zu können. Es gibt eigentlich nichts, was ich jetzt nicht machen würde, sofern es jetzt, wie gesagt, nicht irgendwie bleibend ist. Also ich kenne Leute, die haben sich ein Tattoo gemacht von einem Charakter und haben das dann auch gleich in ihr Cosplay mit einbezogen. Sowas würde ich nicht machen. Oder mir jetzt irgendwelche Ohrringe stechen lassen oder irgendwelche Piercings machen. Da ziehe ich so meine Grenze. Also meine Cosplays kaufe ich schon größtenteils. Es gab eine Ausnahme, das war mein allererstes Cosplay im Jack Frost. Da habe ich mir halt einen Pulli genommen aus dem Schrank und eine Hose bestellt und die ein bisschen zerschnitten und diesen Stab da aus Pappmaché gemacht und alles dann ein bisschen mit Acrylfarbe angemalt. Ab diesem Punkt habe ich eigentlich mehr oder weniger alles gekauft
und dann vielleicht dann noch so die eine oder andere Sache gepimpt. Das ist so im Laufe der Zeit auch immer mehr eskaliert. Es geht dann auch wirklich so in die vierstelligen Beträge zum Teil für die Cosplays. Zum Beispiel Cloud ist ein sehr gutes Beispiel, ne? Also da habe ich habe das ganze Cosplay jetzt nicht so, wie es jetzt hier ist, gekauft. Also die Perücke zum Beispiel, so wie die ist, sie wurde gestylt, die ist aus Japan. Die Rüstungsteile hier zum Beispiel, diese Rüstungspanzer und das kommt aus Spanien. Das Leder kam aus einer Lederwerkstatt in Italien. Also ja genau, das Schwert kommt aus England. Also total kunterbunt und international. Also irgendwie jedes Land hat so gefühlt seine Hände in meinen Cosplays. Ich glaube, das interessanteste Prop an meinem Cosplay ist halt das Buster Sword. Das Schwert ist 3D gedruckt, also auch wieder nicht von mir, habe ich nicht selbst gemacht, aber das hat ein sehr talentierter Mensch aus England quasi aus den Game-Files rausgezogen und dann wirklich 1:1 quasi gedruckt, inklusive dieser Kratzer, die sind wirklich eingelassen in das Material und ganz toll sind natürlich hier die leuchtenden Materie. Die kann man über eine App steuern und ich kann die Farben einstellen. Das ist immer ein ganz cooles Gimmick. Und abgesehen davon, was tatsächlich eine Freundin von mir gemoddet hat, ist auf dieser Seite hier haben wir noch einen Magneten eingebaut. Der Plan ist, dass ich in meinen Ledergurten, die hier hinten dran sind, dass ich da quasi auch einen Magneten dran packe und dann kann ich mir das Schwert einfach auf den Rücken pappen und damit rumlaufen. Ich und meine Familie, wir leben relativ weit entfernt voneinander. Ich habe eine Schwester, die lebt in Hamburg und meine Eltern, die sind irgendwo in Süddeutschland. Meine Schwester und ich, wir cosplayen tatsächlich ziemlich viel zusammen. Also das sind dann auch oft Cosplays, die irgendwie zusammengehören. Wir haben hier Wonder Woman und Superman zusammen gecosplay zum Beispiel oder Hela und Thor. Also wir fangen jetzt auch an, uns so ein bisschen in die Richtung Geschwister-Cosplays zu orientieren, also tatsächliche Geschwistercharaktere zu cosplayen. Das ist einfach eine schöne Art und Weise, mit seiner Familie in Kontakt zu bleiben über so ein Hobby, weil man fährt ja dann doch irgendwie mal 3 Stunden zu einer Con und dann trifft man sich vielleicht mal auf halbem Weg oder sie kommt dann zu mir, dann übernachtet man halt oder ich fahre zu ihr hoch und das ist schon echt eine schöne Sache. Ein Erlebnis festzunageln als das schönste Erlebnis, das ich im Cosplay jemals hatte, ist fast unmöglich, würde ich sagen. Also man erlebt echt viel, wenn man viel auf Cons geht und shootet und so weiter. Aber was ich so grundsätzlich als ein schönes Erlebnis jedes Mal festhalten kann, ist vor allem, wenn man mit Kindern interagiert. Gerade wenn man Superhelden macht. Sowas wie Superman, Captain America. Die Kleinen, man merkt einfach, für die ist das nicht einfach nur ein Cosplay. Für die ist das der Charakter, das ist der echte Superman. Und du siehst das in ihren Augen und du weißt einfach, dass du hast ihren ganzen Tag gemacht oder ihre ganze Woche vielleicht sogar. Also das ist echt wunderschön. Der wichtigste Tipp, den ich Neulingen mitgeben kann, ist, sich einfach mit den Con-Regeln vertraut zu machen. Ich glaube, es gibt nichts Frustrierenderes, als wenn man Stunden und Tage oder Hunderte oder Tausende von Euro in Cosplay-Rüstungen oder Props steckt. Und dann geht man auf die Con und merkt, oh, da gibt's einen Waffencheck. Wenn ich zum Beispiel mit dem Buster Sword, was ich vorhin gezeigt habe, wenn ich damit an einer Con antanzen würde, die würden mich schnurstracks wieder zurückschicken oder zumindest mein Schwert erstmal einbehalten, bis ich zurück bin. Lest euch das Zeug einfach aufmerksam durch und dann sollte das eigentlich passen. Also wie man Cosplayern auf Conventions am besten begegnen kann. Wenn ihr ein Bild mit jemandem machen möchtet, fragt erstmal nach. Wenn ihr jemanden umarmen möchtet oder, keine Ahnung, was gibt's noch? Ein Autogramm wollt, keine Ahnung, ist mir so nie passiert, aber einfach nachfragen und ich kann euch sagen, 99% aller Cosplayer reagieren da total gelassen. Ich glaube, das Schlimmste, was man bekommen kann, ist ein tut mir leid, ich bin gerade im Stress oder ich muss gerade shooten. Aber die sind dann meistens auch dazu bereit, dann später noch irgendwas zu machen. Ich denke, wenn man im Begriff ist, mit Cosplay anzufangen oder selbst wenn man es schon macht und noch nicht so fortgeschritten ist und man jetzt so das Gefühl hat, so, ich weiß nicht, ich bin mir unsicher, dann ist es einfach nur wichtig, sich vor Augen zu halten, dass auch die großen Cosplayer, dass das zum einen auch nur Menschen sind, die haben auch ihre Problemchen und strugglen mit ihren Cosplays oder haben ihre Con-Probleme. Jeder hat mal klein angefangen, es ist noch kein Meister vom Himmel gefallen. Ich glaube, die wenigsten fangen mit einer riesigen Rüstung an. Ausnahmen bestätigen die Regel, ich kenne da so einen. Aber die meisten fangen halt mit einem Cosplay aus ihrem Schrank an. So wie ich das auch gemacht habe. Und dann bastelst du dir halt aus Pappmaché deinen Stab und legst einfach los.
dir gefallen? Dann lass doch ein Like und ein Abo da. Bis zum nächsten Mal.